In Mainz waren Einheiten von 9 der 15 NATO-Länder zur Jubiläumsparade angetreten. Denn die Nordatlantische Verteidigungsgemeinschaft beging den 10. Jahrestag ihrer Gründung. Mit klingendem Spiel defilierten die Soldaten an den Generalen Norstad und Valois und am Bundesminister von Meerkatz vorbei. Die Bundeswehr. Die Belgier. Eine britische Einheit. Die Kanadier marschierten zu den Klängen des Dudelsacks. Die Franzosen. Und schließlich die Amerikaner. Der Abschluss war eine Luftparade.